Weißt du was, aber ich darf den Boden nicht berühren. Außerdem will ich einen 60.000er Score haben. Ernsthaft? Das wird doch noch schwieriger. Frisch verpackte Baggies, frischer Brandy on my back. Nimm ne Chaya mit zu Penny, sie will billigen Sekt. 2 Euro Ärmer auf dem Weg, schon Hacke. Scheinwerfer hell. Und hier bin ich da 1 gegen diese Dinger gelaufen.